Servus, grüß dich und hallo, willkommen zurück zu Forza Horizon 4 mit dem guten Manu. Hi, mein Name ist Smithers. Voll fuul. Ich hab en KTM leider net, ich hab en KTM leider net auswahlen kennt. Weil? Dann, ne? Keine Ahnung. Okay, jetzt hast du en Formula D 599. Ja. Weil? Weil das auf die Schnelle der einzige war, wo ich griffbereit gewusst hab, dann hab ich schon mal auf sowas tuned. Ach so, aha. Ja, en Bugatti Diva. Schaut ganz schön zornig aus. Heckspoiler. Sagt er. Ja, tschüssi. Oh, na bitte net! Was denn? Ach, ich bin gegen die Wand geschubst worden. Na. Au! Scheiß KI. Mein Schwanzel war ganz schön. Wirklich? Das hab ich hübsch weggetunt mit dem mein. Oh Gott, in der Wiese überholen. Der braucht aber en starken Schaulorensatzreifen. Oh, Blutsack, ich hab Angst. Wow, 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 wow. Ja, so Kacke in der Hos. Auf die Straße. Auf die Straße. Oh, das ist ein Baum. Ich komm dann. Alter, ich scheiß mir so in die Hosen. Ich scheiß mir so in die Hosen. Ja, so Angst mit deinem Auto. Das ist ja so ein Geschoss. Was? Ich steh schon wieder an dem Baum. Oh! Ich bin da so ein Dulli. Ja, mein Jung, locker easy Erster. Wo ist denn KI? Meilenweit weg. Perfekt. Ah! Oh, leck, schwanzelt der mei, das ist der Wahnsinn. Das hab ich weggetunt bei dem mein, Gott sei Dank. Auf das hab ich net geschaut, wie ich Probe gefahren hab. Sag mal, du hast einen anderen Probe gefahren. Passt. Ja, den hab ich mal schon mal gemacht gehabt. Und da ist der dann net in der Liste aufgetaucht, von letzten Strecken. Magst du lieber noch einen tunen? Na. Fahren wir so zu Ende. Ja, das lerne ich bis dahin. Sicher? So, jetzt bin ich im Ziel. Ja, das lerne ich bis dahin. Bis dahin unter Kontrolle. Ich mein nur, weil du kannst noch einen tunen, dann fangen wir halt nochmal neu an. Na, das ziehen wir jetzt durch. Okay. Man kann mit einem schlechten Setup fahren, das muss ich jetzt beweisen. Okay. Das probieren wir jetzt aus. Ich mag wissen, wie weit das ich noch schwimmen kann. Bei der ersten Folge, wenn du so schneist, sagst du immer nicht schon, was ich sagst du da. Ja, wahrscheinlich. Aber bei der ersten Runde. Ach du Scheiße. Na super. Wer zur Hölle kommt auf solche Ideen? Naja, gut, gut für mich. Weil ich komm net in die Dinger, in die Schnelligkeit, wo ich schwanzeln anfang. Ja, und ich bin in die ersten Kurven noch im ersten Gang. Ja, gut, das weiß ich net. Seh ich jetzt dann gleich. Oh Gott, mir jetzt auskommen. Ich bin durch KI durchgeschäbert, ist das gut? Oh, leck! Alter, warum springt denn die KI so umeinander? Ist die besoffen? Oh Gott, das ist volle Konzentration. Ja, ein Checkpoint verpasst. Bin hängen geblieben. Ich tu mehr driften, will ich sagen, ich glaub, ich hab Driftbereifung, kann das sein? Möglich. Oh, zack. Es tut mir leid, wenn ich nicht so viel sagen kann, aber irgendwie muss ich mich grad voll konzentrieren. Ha? Hast du was gesagt? Nein, nein. Muss mich konzentrieren. Zack. Ich hab definitiv irgendein Drift-Setup erwischt. Wahrscheinlich. Vielleicht ist ja das Auto bloß auf Drift ausgelegt, weiß ich, aber ich fahr alles quer. Ist ja gut. Ja, net, wennst nur quer liegst, weilst net beschleunigen kannst. Schon? Jetzt war ich vorher dran und dann daut's mich wieder in die Hausmauer zu. Nix. Boah, ist dieser Kampf. Zack, das ist aber schlecht, was ich da tu. Jo, Ziel! Die erste! Der erste. Oh, leck mich am Arsch, ist das anstrengend. Gas, bremsen, Gas, bremsen, Gas, bremsen, Gas, bremsen. Was anderes gibt's da net. Kommst noch ins Ziel? Denke. Tja. Vier, drei, zwei, eins. Bin am Ziel. Ja, schau her. Locker easy. Total Drift-Setup. Total. Warum? Ha? Warum? Weiß ich net, anscheinend hab ich net aufgeschaut bei der Reifenwahl oder bei der Beschleunigung oder was weiß ich. Vielleicht ist er total überpowered für das, was er eigentlich kann. Auch möglich. Ich hab gemeint, du hast den tuned. Ja, hab ich auch selber getuned. Warum tunst du denn so einen Müll? Keine Ahnung. Ich glaub, der ist eigentlich bloß ausgelegt auf A900 und net auf S998. Weißt schon, dass das Maximum war. Ich wünsch dir viel Spaß. Ich scheiß mir wieder in die Hosen. Ja, ist eh schon wurscht, wir haben eh schon gewonnen. Aber ich scheiß mir deswegen auch in die Hosen. Jede Kurven, wo ich nimm. Ich nimm Kurven net, ich rutsch in Kurven. Nein, ich nimm, oder aus der Kurven. Ich nimm Kurven schon, aber so dermaßen, was weiß ich. Au. Entschuldigung. Mach ja nix. Oh Gott. Entschuldigung. Oh Gott. Nur, dass die Richtung Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Ah, Maggi! Ist net so schlimm, ich komm schon wieder. Oh, das hat jetzt gut hingehauen. Ah ja, das gefällt mir schon besser. Ja, schau her. Nein, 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 nein! Oh Gott, Baum! Den hab ich schon mitgenommen, keine Sorge. Ja, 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 sechs. Alter, deswegen. Das ist das, weil du irgendwann rutscht und kannst nix mehr tun. Ja. Boah! Jeder, der wo mir zuschaut, wird sich denken, der ist net ganz zapp, was der treibt. Ja. Oh Gott. Der Sprung war voll für den Arsch. Wow! Wow! Fuck! Oh, leck mich am Arsch! Nein, ich bin am Brückenpfeiler dran gefahren! Alter. Aber was hat denn das Teil für Querbeschleunigung? Ich muss mir das unbedingt später mal anschauen, wenn wir fertig sind. Mach das. Oh, Blutsack, ich krieg keine Kurven nimmer. Profil schon so gefahren. Anscheinend. Ich drift da auch nur noch. So, jetzt gib Gummi. Höchstgeschwindigkeit ist deine Stärke. Boah, mit 370 ist Ziel. Oh, leck mir am Arsch. Na komm! Na komm! Na komm! Jawoll! Er hat einen! Er hat einen! Ich seif mir an. Oh, Leit. So gern ich die 998er Rennen mag, umso sehr fürcht ich sie. Wenn du net das perfekte Tuning hast, ist scheiße. Ja gut, du mit deinem Drifter. Ja. Bei dir braucht man sich nur den Sturz von die Reifen anschauen, das ist ein Driftauto. Ja. Gut. Das ist der Wahnsinn. Aber das war's wieder für die heutige Folge. Ich hoffe, es hat euch wieder mal gefallen. Und wir sehen uns dann am Mittwoch wieder im Herbst. Und ja, bis dahin. Ich bedanke mich. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Und bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Arrivederci, ciao.